Hallo und herzlich willkommen. Ich bin Ingmar. Und ich bin Thorsten. Wir möchten euch heute in diesem Video die nächsten 6 erfolgreich aufgelösten Allergien aus unserem Praxiskurs vorstellen. Die Fälle 8 bis 13. Dabei handelt es sich hauptsächlich um Tierhaarallergien, aber auch eine Pollen- und Stauballergie sowie eine Nahrungsmittelunverträglichkeit sind dabei. Und das Schönste ist, es werden auch erstmals ein paar der erfolgreichen Auflöser selber zu Wort kommen. Ja, kurz zum Hintergrund. Wir haben einen Online-Kurs erstellt, bei dem wir Menschen begleiten, die wahre Ursache ihrer Allergie zu ergründen und anschließend mit einem Experiment aufzulösen. Das Ganze basiert jedoch nicht auf dem klassisch-medizinischen Modell, wo diese Zusammenhänge bis jetzt leider nicht so wahrgenommen werden, sondern es basiert auf einem gänzlich anderen Modell, einem frei verfügbaren, biologischen und sehr wissenschaftlichen Modell mit dem Namen die 5 biologischen Naturgesetze. Und wenn ihr mehr darüber erfahren wollt, was auch nicht schlecht wäre, um die folgenden Fälle besser zu verstehen, dann schaut einfach unter das Video. Da ist ein Link auf einer unserer Webseiten und dort gibt es eine Menge Informationen rund um diesen Thema und auch eine Menge Informationen, wie das grob funktioniert. Und ja, ich wiederhole mich nochmal, also wir können es nur empfehlen, sich das vorher anzusehen, weil dann die folgenden Fälle noch besser verstanden werden können. Wir beginnen mit unserem Teilnehmer Bastian, der erfolgreich mehrere Allergien auflösen konnte und der von seinen Erfolgen auch in persönlichen Erfahrungsberichten erzählt. Das freut uns natürlich immer ganz, ganz besonders und macht Hoffnung darauf, dass dies auch zukünftig immer mehr Teilnehmer machen möchten. Daher hier direkt ein Ausschnitt aus seinem eigenen Bericht, wo er seine Symptomatik schildert. Ja, hallo, mein Name ist Bastian und ich möchte heute einen Erfahrungsbericht mit euch teilen. Es geht um den Kurs Allergien auflösen. Das Wichtigste vorweg, meine seit Jahren mich belastenden, tagtäglich belastenden Allergiesymptome, vornehmlich Schnupfen, verstopfte Nase, zugeschwollene Schleimhäute, Augenjucken, was schulmedizinisch auf Pollenallergie, Gräserallergie und Hausstaubmilben zurückzuführen ist, wurden innerhalb weniger Tage aufgelöst, sodass ich absolut symptomfrei bin. Gut, wie hat das alles begonnen bei mir? Also seit Jahren habe ich diese besagte Allergien. Jede Nacht, also jeden Morgen, wenn ich aufwache, habe ich eine verstopfte Nase, die circa 1 Stunde lang anhält, wo ich mich gefühlt 120 Mal schneuze. Das geht am laufenden Band, raunt mir da die Nase. Sehr unangenehm. Schulmedizinisch ist das eine Stauballergie. Wurde mir zumindest so gesagt und steht auch, glaube ich, überall im Internet so. Das habe ich rund ums Jahr und dann im Frühjahr beginnend, über den ganzen Sommer hinweg bis zum Herbst, inklusive Herbst, hatte ich, was klassischerweise als Pollenallergie bezeichnet wird. Pollen, Gräser, alles Pflanzliche, was halt in diesen Jahreszeiten blüht. Das wurde mir auch per Pricktest bestätigt. Ja, es war ein sehr großer Leidensdruck da. Die Symptome waren sehr, sehr stark, vor allem der Schnupfen. Das können sich viele vielleicht nicht vorstellen, aber wenn die Nase zugeschwollen ist, dass man keine Luft bekommt, gleichzeitig aber der Schleim trotzdem vorhanden ist, hat man keine Chance, sich die Nase zu putzen. Man bekommt permanent keine Luft, man muss durch den Mund atmen, man bekommt keinen Schlaf, wenn man mitten in der Nacht aufwacht und dann mehrere Stunden wach ist. Man fühlt sich abgeschlagen, weil die Vorgänge im Körper, die da stattfinden, sich stark auf die Energie auswirken und auf das Wohlbefinden. Die Lebensqualität also sehr stark eingeschnitten wurde. Und ja, das ist auch der Grund, warum ich vieles versucht habe. Das hat bei verschiedensten Ernährungsmethoden begonnen, ging über Bioresonanz, aber alles ohne Erfolg. Bei ihm war es so, dass die Symptome über die Jahre immer schlimmer und schlimmer geworden sind. Dies und einige andere Besonderheiten haben uns zu der Vermutung gebracht, dass die ursprüngliche konfliktive Situation gar nicht mehr so relevant für seine heutige Symptomatik ist, sondern dass er aufgrund der Symptome, die er damals hatte, Folgekonflikte in Bezug auf Fremdkörper in der Nase erlebt hat. Das heißt, er hat irgendwann begonnen, die Pollen, den Staub, das Kitzeln in der Nase, das Frühlingswetter drumherum, all das als Gefahr wahrzunehmen.
Das heißt, überall lauerte nun diese Gefahr, dass diese Allergene ihm Schaden zufügen könnten. Das heißt, dieses Wittern nach Gefahr, ist da was, ist da nichts. Und diese Empfindung hat nun vermutlich permanent immer wieder das SPS der Nasenschleimhaut reaktiviert und die dadurch in einen immer schlimmer und schlimmer werdenden Teufelskreis hineingeführt, wo sich dann diese massiven Symptome gezeigt haben. In seinen Experimenten zur Auflösung hat er sich nun zum einen bewusst gemacht, dass die diversen Situationen, die er als mögliche Ursachen identifiziert hat, gar nicht mehr gegeben sind in seinem Leben. Und auf der anderen Seite, dass nun mit seiner 5BN-Kenntnis die Pollen und der Staub an sich ja gar nicht das Problem sind und auch seine Körperreaktionen gar keine Fehlfunktionen darstellen, sondern sinnvolle Mechanismen sind, die einen Zweck verfolgen sollen. Er hat sich dann auch intensiv mit den 5BN beschäftigt und dadurch diese neue Sichtweise vertieft, die ein schnelles Entkommen aus selbsterhaltenden Teufelskreisen ermöglicht. Ja, dies war ein sehr eindrucksvoller Fall, wie innerhalb von kürzester Zeit massive tagtägliche Symptome verschwinden können, wenn solch ein Teufelskreis durch das Verständnis der ursächlichen Zusammenhänge erfolgreich unterbrochen wird. Ist auch gar nicht so einfach. Diese Teufelskreise, die kommen ja sehr oft vor bei den 5BN und die zu durchbrechen, das ist schon nicht ohne. Ja, das ist echt gut. Genau. Unter dem Video findest du den Link zu seinem vollständigen Erfahrungsbericht. Und wenn du gerade dort bist und dir unsere Arbeit gefällt, kannst du auch gerne auf den Like-Button und den Abonnieren-Button drücken. Dadurch zwingst du den YouTube-Algorithmus, das Video Hunderten oder vielleicht sogar Tausenden Menschen mehr vorzuschlagen, sodass immer mehr erfahren können, dass Allergien oftmals durch ein ursächliches Verständnis auflösbar sind. Ja, kommen wir zu Fall Nummer 9. Es handelt sich hier um eine Katzenhaarallergie und zwar ist es ein junger Mann, Mitte 30, der seit seiner Kindheit an Katzenallergie leidet und das hat sich bei ihm folgendermaßen dargestellt: Wenn er Räume aufgesucht hat, in denen vorher Katzen drin gewesen sind, dann hat er bereits mit Symptomen reagiert oder auch wenn er eine Katze direkt berührt hat, kamen seine Symptome und was hat er gehabt? Er hat mit juckenden, roten und tränenden Augen reagiert, er hat mit Kratzen im Hals reagiert, er hat Schnupfen und Niesen bekommen und wenn er eine Katze gestreichelt hat, dann hat er an der Stelle auch juckende Haut bekommen. Und ja, wenn man die 5 Naturgesetze kennt, dann weiß man, dass zu dem Zeitpunkt, als die Allergie entstanden ist, muss es eine Situation gegeben haben, bei der eine visuelle Trennung stattgefunden hat, einen Kontaktabriss muss es gegeben haben, ich muss jemand aus den Augen verloren haben. Ja, und das kann entweder im Beisein einer Katze oder Katzen gewesen sein, das kann sich natürlich aber auch um die Katze selber handeln, die man hier aus den Augen verloren hat und wo dieser Kontaktabriss stattgefunden hat. Und gleichzeitig ist es so, dass hier auch diese ganze Situation sehr belastend und überraschend gewesen sein muss und dass man praktisch hier diese Gefahr nicht wittern konnte, weil er hat ja auch mit der Nasenschleimhaut reagiert. Das muss also schon ziemlich überraschend auch für ihn gekommen sein. So, und bei der Ursachenforschung war das so, dass ja, den ersten Weg, den wir da eingeschlagen hatten, die erste Idee, die man so hatte bei der Ursache, hat sich dann später herausgestellt, die war es halt nicht. Das passiert öfter mal im Kurs, dass man da die erste Idee nicht unbedingt die richtige ist. Da darf man sich nicht so abbringen lassen, da muss man weiterhin dranbleiben. Und schon die zweite Idee, die es dann war, die hat sich dann auch herausgestellt, das ist es dann auch. Ja. Und das ist auch eine wirklich schöne Geschichte. Ich finde sie sehr gut, weil sie sehr einfach veranschaulicht, wie so eine Allergie entstehen kann. Und das war bei ihm so, dass er im Alter von 12 Jahren mit seiner Familie, mit seinen Eltern auf einem Bauernhof Urlaub gemacht hat. Und auf diesem Bauernhof war eine Katze, die hat gerade eine Menge Nachwuchs bekommen. Da waren also lauter kleine, schöne, schnuckelige, süße Mini-Katzen, die er die ganze Zeit nur streichen wollten und lieb kosten wollte. Und er hat also praktisch den ganzen Urlaub nur mit diesen Katzen verbracht und mit denen herumgespielt. Und ja, ist also irgendwie auch davon ausgegangen, dass der kann bestimmt nach seinem Urlaub eine Katze, das war mehrere Katzenreihen, ja, mit nach Hause nehmen. Das wird doch sicherlich möglich sein. Ja, und das kann ich kann mich da so gut reinversetzen, weil es ist halt einfach süß, mit solchen Katzen zu spielen. Und wenn man das natürlich dann jeden Tag macht, ja, und dass die Eltern dann sehen, dann geht man auch als Kind irgendwie aus, das wird schon irgendwie gehen. Die kann ich bestimmt mit nach Hause nehmen. Ja, aber Ende des Urlaubs kam halt dann der große Schockmoment, ja.
Das ist dann diese Gefahr, die er nicht wittern konnte, denn er konnte keine einzige Katze mitnehmen. Und das war natürlich ein Riesendrama in dem Moment. Und in dem Moment haben wir die visuelle Trennung von der Katze. Und dadurch hat sich dann diese Schiene mit den Katzen gebildet, mit den Katzenhaaren und hat das sinnvolle biologische Sonderprogramm der Bindehäute ausgelöst. Das ist diese visuelle Trennung. Wir haben das SBS der Nasenschleimhaut. Das ist diese Witterung, die Gefahr, die er nicht wittern konnte. Und er hat auch noch das SBS der Oberhaut am Laufen. Das ist dann dieser Juckreiz, den er dann bei der Berührung einer Katze bekommen hat. Ja, die Allergie ist inzwischen aufgelöst, sonst würden wir darüber ja nicht berichten. Und das Schöne ist nämlich bei diesem Fall, dass er eine Freundin hat und die hat nämlich eine Katze. Und das war halt immer ein Drama, weil die haben natürlich zusammen in der Wohnung gewohnt, aber eben ohne die Katze. Die musste bei den Schwiegereltern hausen. Und das ist natürlich jetzt nicht mehr der Fall. Jetzt können die nämlich alle zusammen unter einem Dach leben und er hat wieder richtig Spaß an Katzen und das gefällt uns natürlich sehr gut. Das ist ein schönes Beispiel hier. Und das nächste, was sehr toll ist, dass er uns einen Erfahrungsbericht per Video bereitgestellt hat, wo ich sagen würde, schauen wir direkt mal rein. Jo. Beim ersten Mal hat es bei mir so zu 98% geklappt. Also ich habe mir das Mindset aufgebaut. Der Ingo hat mich da sehr gut unterstützt. Ich bin dann zu meinen Schwiegereltern gefahren, habe die Katze gestreichelt und hatte halt wirklich so einen Buschel Haar in der Hand und habe mir das halt ins Gesicht gedrückt. Und normalerweise hätte ich da auch sofort reagiert. Also wirklich extremst reagiert, also mit sofort rot werdenden Augen, dass ich mich überkratzen muss, dass ich dann hier dieses Jucken, dieses machen muss, ja. Aber es kam nichts, ja, außer dass ich so ein bisschen was in der Lippe gespürt habe. Und ich dachte so, wow, krass, also heftig, das ist unmöglich, das kann gar nicht sein, ja. Und ja, seitdem sind jetzt schon, ich glaube, knapp 1,5 Monate vergangen. Wir haben die Katze zu uns geholt, haben jetzt so eine Zweitkatze zu uns geholt. Mit der zweiten neuen Katze ist es nochmal wieder, gab es nochmal kleine so, ich sag mal, Erdbeben an Symptomen, die ich dann aber halt eben nach dem bewussten Herangehensweise, die ich gelernt habe, eben wieder auch aufgelöst habe. Und ja, es ist halt wundervoll. Also das ist immer noch ein sehr schönes Gefühl zu wissen, man kann eine Katze in den Arm nehmen oder sich um sie kümmern, sie streicheln, sie mit ihr trainieren, ich weiß nicht was, ohne dass man danach auf dem Boden liegt und nicht mehr atmen kann. Ja, das ist schon wundervoll. Also ich selber habe den Kurs schon sehr viel weiterempfohlen. Also also viele, die mich gut kennen, konnten es gar nicht glauben, dass ich jetzt mittlerweile Katzenhaarallergiefrei bin, also allergiefrei, weil die dann gesagt haben, okay, das war echt krass bei dir und ich verstehe auch, wenn Leute mich nicht kennen und auch generell meine Geschichte nicht erkennen, dass es dann so unverständlich ist und man das nicht glauben möchte, aber aus meinem Freundeskreis war es schon echt krass und die haben sich dann auch dafür interessiert, wie das funktioniert. Ja, super. Herzlichen Dank für das Bereitstellen des Videos. Klasse, das hat uns wirklich sehr gefreut, das macht es sehr anschaulich und wenn du gerade zuschaust und selber eine Katzenhaarallergie haben solltest, dann hast du jetzt gerade gesehen, dass man sie tatsächlich auf eine völlig andere Art und Weise auflösen kann, als es wahrscheinlich bis jetzt denkbar war. Vielleicht kennst du aber auch irgendjemanden, der eine Katzenhaarallergie hat. Dann kannst du ihm ja vielleicht dieses Video einmal zeigen. Es würde uns auf jeden Fall sehr freuen, wenn in Zukunft noch mehr Menschen hier mitmachen würden, damit sie ihre lästige Allergie auflösen könnten. Die nächste Allergie weist einige Parallelen zum vorigen Fall auf. Die Betroffene hatte seit mehr als 40 Jahren eine Hundehaarallergie, also schon seit sie ein kleines Kind war. Symptome waren unter anderem allergisches Asthma mit Enge im Brustkorb und Bronchialspastik, aber auch Nasen- und Augenjucken waren dabei. Und die Symptome zeigen hier, dass es sich, anders als im vorigen Fall, nicht um einen Kontaktabriss gehandelt hat, also dass man jemanden irgendwie den Kontakt verloren hat, sondern in erster Linie um einen Revier- oder Schreckangstkonflikt. Das heißt, dass sie selber oder ihr Territorium, ihr Bereich irgendwie bedroht wurde. Die ursächliche Situation war im Urlaub, wieder im Urlaub, bei ihrer Oma, als sie etwa 5 Jahre alt war. Dort gab es einen Hund, der nicht ins Haus durfte, aber sie hat den draußen immer heimlich gefüttert. Und in einem der Urlaube ist dieser plötzlich wie aus dem Nichts ganz aggressiv geworden und wollte sie beißen. Und sie wurde dann von einem ihrer Cousins
gerettet, im Prinzip auf den Arm genommen, damit sie vor ihm in Sicherheit war. Aber diese Reaktion von dem Hund hat sie bis heute nicht verstanden, warum der das auf einmal gemacht hat. Und im Anschluss erfuhr sie dann auch, dass er erschossen wurde, weil er so aggressiv war. Also eine ziemlich dramatische Sache. Jedenfalls, dies war die zugrunde liegende Situation, wo hauptsächlich das SBS der Bronchialmuskulatur mit Hunden als Schiene verknüpft wurde. Und der Grund für ihre Teilnahme an unserem Kurs war, dass sie kürzlich einen Welpen bekommen hat, den sie unbedingt behalten wollte. Und mit diesem hat sie dann auch das Experiment zur Auflösung gemacht, also intensiv gekuschelt, mit den Händen den Hund eingefasst und die Augen gefasst und sich gleichzeitig natürlich dann bewusst gemacht, dass die Situation von damals lange vorbei ist, hier und jetzt keine Gefahr mehr durch Hunde besteht und erst recht nicht durch ihren eigenen Welpen, der harmlos ist, der ihr nichts tut, wo gar keine Gefahr besteht. Und auf diese Weise hat sie die Verknüpfung von Hund gleich ich werde angegriffen oder bedroht aufgelöst. Und das Schöne ist auch hier, dass nun ein Hund als Familienmitglied dabei sein kann, was uns natürlich total freut. Definitiv. Ja, kommen wir direkt zum nächsten Fall. Fall Nummer 11, wenn ich richtig mitgezählt habe. Hier haben wir eine Zucchini-Allergie oder besser gesagt eine Unverträglichkeit gegenüber Zucchinis. Und es handelt sich hier um eine junge Frau im Alter, was war es, Mitte 30, glaube ich, ist sie alt. Und viel wichtiger ist, sie hat seit 3 Jahren eine Unverträglichkeit gegenüber Zucchini aufgewiesen. Und die Symptome, die sie immer hatte, das waren halt eine bestimmte Art von Blähungen. Sie hat dann Bauchkrämpfe bekommen und diese Bauchkrämpfe haben eben dann zu Durchfall geführt, sodass sie auch relativ schnell eine Toilette aufsuchen musste. Und ja, also wenn man so die 5 Naturgesetze sich wieder vor Augen hält, was muss da so passieren? Da ist es also so, dass man eben, wenn man eine Zucchini halt isst, irgendwie der Körper in einer Erwartungshaltung ist, dass es sich hier um einen gefährlichen, giftigen Stoff handeln muss, irgendwas Ekliges, Schädliches, was eben möglichst schnell wieder raus befördert werden muss. So, und das ist dann entweder in die Zucchini selber, also irgendein Stoff in der Zucchini, der hier als giftig empfunden wird. Es kann aber auch sein, dass man sich in einer Situation befindet, die als sehr gefährlich empfunden wird, die man dann möglichst schnell loswerden möchte und man in diesem Moment zum Beispiel eine Zucchini gerade isst. Und gestartet wird ja dann das sinnvolle biologische Sonderprogramm des Darms, in Ihrem Fall, muss man dazu sagen. Und das ist in diesem Fall ganz speziell die Motorik des Darms, denn die befördert den als schädlich deklarierten Brocken dann schneller durch den Darm durch. Und dabei kann der Darm wesentlich schlechter oder besser gesagt wesentlich weniger von diesen Giftstoffen aufnehmen. Von den erwarteten Giftstoffen zumindest. Das sind ja gar keine echten in der Zucchini, aber das genau. ist erwartet, genau. Richtig, genau. Und gleichzeitig ist es ja so, dass wir ja bei der Verdauung entstehen ja Gase. Und die werden ja normalerweise vom Darm auch wieder resorbiert. Und das, wenn der Brocken aber schneller durchgefördert wird, dann können natürlich wesentlich weniger Gase zurückgeholt werden. Aufgrund dessen natürlich mehr Gase im Darm bleiben. Und das ist dann eben halt diese spezielle Art von Blähung, die sie da empfunden hat. Ja, und auf der Suche nach der Ursache stellte sich Folgendes heraus. Und zwar, wie ich festgestellt habe, ein Artikel in einer Zeitung wurde gelesen. Ein Artikel, der wohl schon von mehreren gelesen worden ist. Weiß nicht, ob es in der Zeitung gelesen worden ist oder ob es irgendwie online war, keine Ahnung. Auf jeden Fall ging es speziell darum, da wurde berichtet über einen Mann, der in seinem Garten Zucchini angebaut hat und dass der dann beim Verzehr von diesen Zucchini gestorben ist. Und als Ursache wurde erklärt, dass eben unter bestimmten Umständen, wenn man also Zucchini selber anbaut, diese, wie sagt man, bestimmte Giftstoffe oder Bitterstoffe bilden können, die dann halt schädlich sind. Die sind im Geschäft wohl rausgezüchtet, aber wenn man es selber anbaut, kann das wohl passieren, hieß es. Genau, so. Und wie eben schon von mir erwähnt, also dieser Bericht, der hat wohl die große Runde gemacht, das ist offensichtlich bekannt. Aber es gibt auch nur diesen Bericht, wenn ich mich da richtig informiert habe. Und ja, der wurde eben von ihr gelesen und nachdem sie das also dann mit Schrecken wahrgenommen hatte, war dann das Drama gelegt. Und interessant ist nämlich hierbei, dass es also gar keinen Begleitumstand gegeben hat, sondern hier war praktisch die Zucchini das Kernelement und der direkte Auslöser dieser Allergie. Und es ist also so gesehen auch nicht wirklich eine Schiene, sondern es ist eigentlich mehr ein Rezidiv. Und ja, wie kann man da vorgehen? Da haben wir ihr dazu geraten,
um die Allergie jetzt aufzulösen, mal eine komplette Neubewertung dieses Risikos mal vorzunehmen. Und zwar, also wie oft hört man das eigentlich? Also wie ich jetzt schon zweimal erwähnt hatte, es ist offensichtlich nur dieser eine Fall irgendwie im Umlauf, wo man das mal gelesen hat. Ansonsten hat man das eigentlich nie wieder gehört. Ich kenne so jetzt auch niemanden, der an Zucchini gestorben ist. Es ist auch nicht so, dass es irgendwie wöchentlich irgendwo berichtet wird. Da ist schon wieder jemand an der Zucchini gestorben. Ja, das ist ein Riesendrama. Also darüber müsste man sich vielleicht mal im Klaren sein, wie gering eigentlich das Risiko ist, dass ich eine Zucchini dieser Art esse, die irgendwo angebaut ist und dann so angebaut ist, dass sie tatsächlich wirklich giftig ist. Ja, und zwar so giftig, dass der Körper da tatsächlich sterben kann dran. Ja. Das nächste ist, wenn man sich vielleicht mal diesen einen Fall auch mal ansieht, über den da berichtet worden ist, also dieser Artikel, den es da gab, wie gut wurde da eigentlich recherchiert? Ja, Stichwort Journalismus. Und gab es da vielleicht auch mal eine ganze Menge andere unbekannte Faktoren, die dann einfach so unter den Tisch gefallen sind oder die gar nicht recherchiert worden sind. Vielleicht hat er ja Vorerkrankungen, vielleicht hat er irgendeine andere Todesursache, wo dann einmal nur Zucchini genommen wurde. Also ja, gibt es jede Menge Möglichkeiten halt. Ja, so. Also ich war nicht dabei, als der Bericht erstellt worden ist. Ich habe es selber überprüft. Sollte man grundsätzlich immer die Sachen so ein bisschen in Frage stellen, immer so ein bisschen hinterfragen. Und wenn ich ansonsten nicht viel darüber höre, wie hoch ist das Risiko denn da eigentlich wirklich? Ja, also hat es überhaupt was mit der Zucchini zu tun? Darum geht es im Endeffekt. Und die Wahrscheinlichkeit, dass es damit nichts zu tun hat, die ist eigentlich mindestens genauso groß. Ja, wenn nicht sogar größer. Und dann haben wir natürlich noch eine ganz andere Geschichte, weil das, was sie an Symptomen hat, ist eigentlich was völlig Natürliches. Denn was macht der Körper eigentlich, wenn die Sensorik im Verdauungstrakt irgendwo feststellt, dass irgendwas eklig, giftig, gefährlich ist? Naja, das wird eben direkt wieder rausbefördert. Das kennen wir alle, ja, wenn zum Beispiel jetzt hier im Magen befindliche Nahrung als giftig deklariert wird, dann erbrechen wir sie wieder raus. Ist zwar unangenehm, aber ist halt so, dann ist es wenigstens wieder raus. Und wenn sie, wie in Ihrem Fall, bereits im Darm ist und dort die Sensorik Alarm schlägt, dann kommt es eben mit Durchfall wieder raus. Und im schlimmsten Fall gibt es auch den Brechdurchfall, dann kommt es eben oben und unten raus. Das ist tatsächlich unangenehm, aber alles, was passiert ist, dass der Körper sich einfach nur entleert hat. Und wenn man hinterher hingeht und einfach normal weiter ist und dem Körper wieder schnell Energie zufügt, dann ist das ohne Probleme zu überstehen. Das heißt, selbst wenn Sie das wie auch immer geringe Pech haben sollte, so eine Zucchini zu erwischen, was ja schon quasi verschwindend gering ist, dann hat der Körper ja auch noch Abwehrmechanismen gegen giftige Stoffe, sodass es nochmal entsprechend verschwindend gering ist, dass Sie da wirklich drunter leiden oder vielleicht sogar sterben würde. Das heißt, das Risiko ist quasi einfach nicht da. Und das sollte sie sich bewusst machen und klar machen. Ja, und genau das hat sie auch getan. Also all diese ganzen Dinge hat sie sich dann mehrfach bewusst gemacht und hat dann ihr Experiment, eine Zucchini zu verspeisen, auch durchgeführt mit großem Erfolg, denn sonst würden wir ja nicht hier stehen und über diesen Fall berichten. Also Allergie auch aufgelöst. Herzlichen Glückwunsch. Super Sache. Der Betroffene, 17 Jahre alt, hatte seit etwa 7 Jahren eine, sagen wir mal, mittelstarke Katzenallergie, wobei er auch gelegentlich auf Hunde reagiert hat. Also nicht nur Katzen, Hunde waren auch teilweise Symptome da. Und die Symptome waren Niesen, verstopfte Nase und auch das Augenjucken war wieder dabei, allerdings nur, wenn er vorher das Tier angefasst hat und dann mit den Fingern in die Augen isst. Und 2 mögliche belastende Situationen hat er als Ursache gefunden. Einmal, als er einen Hund gestreichelt hat, der zuerst ganz lieb war und ihn dann plötzlich angeknurrt, gebellt hat, ihn bedroht hat. Also ein bisschen oder sehr ähnlich wie der Fall, den wir eben schon hatten. Und dann aber auch, als ihr erster Kater früher immer abgehauen ist und irgendwann für lange Zeit verschwunden war. Zwar konnten sie ihn dann nach einem Monat etwa im Tierheim wieder einsammeln, wurde von irgendjemandem gefunden, aber kurz darauf ist er dann wieder erneut verschwunden. Das heißt, hier waren häufig diese Situation, wo er die Katze aus den Augen verloren hat, dass es so eine visuelle Trennung gab, also das SBS von den Bindehäuten. Oder auch, wo er das nicht wittern konnte, ist die Katze ist sie jetzt etwa schon wieder weg, wenn er sie vielleicht dann wieder nicht gesehen hat. Also das SBS der Nasenschleimhaut war ja auch dabei. Er hat sich nun, als er mit der aktuellen Familienkatze geschmust hat, also bewusst gemacht bei dem Experiment, dass ihr Kater damals ein sogenannter Streuner war. Also, dass er sozusagen die Freiheit liebte und immer halt los ist. Das bei ihrem jetzigen Kater aber nicht mehr der Fall ist und deshalb auch keine plötzliche Trennung mehr gedroht hat. Und schon während dem Kurs, ganz ohne Experiment, sind interessanterweise die Symptome bei der Bewusstwerdung der Zusammenhänge schon deutlich weniger geworden.
Und schließlich bei dem finalen Experiment, was er gemacht hat, wo er dann seine Nase wieder tief ins Fell von der Katze gesteckt hat, sind keinerlei Symptome mehr aufgetreten und das Ganze wurde erfolgreich aufgelöst. Und auch interessanterweise einige Zeit später dann, als er mit Hunden Kontakt hatte, da sind ebenfalls keine Symptome mehr aufgetreten. Ja, dann kommen wir jetzt zum letzten Fall und hier handelt es sich um eine Nussallergie. Der Betroffene hat seit ganzen 30 Jahren eine Allergie gegen Nüsse im Allgemeinen, aber ganz hauptsächlich laut seinen Beschreibungen gegen Erdnüsse und Walnüsse. Da hat er also die größte Allergie mit den meisten Symptomen. Und ja, was für Symptome hat er denn? Jedes Mal, wenn er diese Nussarten verspeist hat, dann hat er reagiert mit Kratzen im Hals, mit Schluckbeschwerden, mit vermehrtem Speichelfluss, mit Schwellungen im Rachenraum und im Mundraum. Und ja, aus Sicht der 5 Naturgesetze ist es so, dass es bei diesem Konflikt, bei diesen Geweben dann darum geht, sinngemäß, dass ich etwas nicht runterschlucken kann, oft im übertragenen Sinne, dass etwas feststeckt, egal in welche Richtung, dass ich etwas nicht ausspucken darf, etwas nicht ausspucken kann. Und es kann hier sein, dass es um die Nuss selber geht, die ich nicht essen möchte, nicht verspeisen möchte und dass ich die vielleicht nicht ausspucken darf, sowas in diese Richtung. Oder dass ich eine Situation erlebe, die ich entsprechend empfinde, dass ich etwas vielleicht gesagt bekomme, wo ich sage, oh, das will ich nicht, ich möchte das wieder ausspucken, ja, kann vielleicht irgendwas nicht sagen, sowas in diese Richtung. Und dass dabei bei dieser Situation halt zufällig die Nuss mit anwesend war, weil ich die vielleicht gerade in der Hand gehalten habe, im Verspeisen war, so in dieser Richtung halt. Und ja, bei der Ursachenforschung war das halt so, weil das halt 30 Jahre her ist, da waren die Erinnerungen nur noch sehr vage und das musste die Kindheit betreffen, da hat es irgendwann angefangen, hatte da irgendwas in Erinnerung im Alter von 8 bis 9 Jahren, da war irgendwas. Aber damit konnten wir nichts anfangen. Wir konnten da keine ursächliche Situation ableiten, die man hätte dann im Experiment nachspielen können. Und da haben wir dann vorgeschlagen, eine Blindlösung zu versuchen. Und bei Blindlösung ist es halt so, weil man die ursprüngliche Situation eben nicht genau kennt, nicht nachspielen kann, muss man meistens Experimente mit verschiedenen Nuancen machen, um dann schrittchenweise zum Ziel zu kommen. Und genau das war hier auch der Fall. Das ist also eigentlich ganz anschaulich, dass man sehen kann, wie Blindlösungen funktionieren. Und ja, was hat er getan? Also, er hat sich bewusst gemacht, dass das ist erstmal schon mal was ganz Wichtiges, dass er erstmal diese Nuss völlig freiwillig isst. Ja, dass ihn also niemand dazu zwingt. Und ich muss immer lachen, wenn ich das sage, weil das sind so für viele Leute so selbstverständliche Dinge. Natürlich esse ich eine Nuss freiwillig. Ja, vielleicht, aber vielleicht nicht unbedingt, je nachdem, was man erlebt hat, in Verbindung mit der Nuss. Ja, und dann ist das unter Umständen tief verankert, dass Nussessen doch mehr zum Zwang wird. Und das kann dann in diesem Fall die Allergie auslösen. Also, das ist ganz wichtig, dass man sich einfach darüber klar wird. Es zwingt mich keiner, eine Nuss zu essen. Ich mache das völlig freiwillig. Ob ich sie jetzt esse oder morgen, das ist mir eigentlich völlig egal. Die nimmt mir auch keiner weg. Ja, da ist niemand da, der Nuss wegnimmt. Das kann auch nicht passieren. Und ich kann ja auch die Nuss, selbst wenn ich sie esse und habe sie im Mund und bin dann der Meinung, es ist nicht gut für mich, ich kann sie auch jederzeit wieder ausspucken. Ja, also erstmal runterkommen, locker bleiben und dann anfangen, also wirklich mit positiver Einstellung zur Nuss das Experiment durchzuführen. Und genau das hat er auch getan. Er hat nämlich erstmal gesagt, ich fange mal mit einer an, und zwar mit der Walnuss. Und hat sein Experiment halt gemacht, sprich sich alles bewusst gemacht, hat sie halt im Mund gehabt. Und ja, da gab es am Ende halt folgende Situation. Er hat dann tatsächlich hinterher noch leichte Symptome gehabt, was auf jeden Fall schon mal ein ganz großer Teilerfolg war, weil er schon mal gesehen hat, oh, ich habe jetzt eine Nuss gegessen und es ist nicht mehr so schlimm, wie es vorher mal war. Aber irgendwann, da gibt es was Wichtiges dazu zu sagen, denn es gibt so 2 Möglichkeiten, warum die Symptome noch da waren. Ja, er hat berichtet, dass er halt schon noch eine starke Alarmierung gespürt hat innerlich mit diesem alten Konzept von was Allergien sind. Das heißt, wieso esse ich das jetzt eigentlich? Ich bin doch dagegen allergisch. Das heißt, er hat sich was in den Mund gesteckt, wo er wusste, eigentlich bin ich dagegen allergisch und das ist schädlich. Mhm. Und das ist ja genau das Konfliktinhalt von der Mundschleimhaut, auch von den Speichelbrüsen teilweise, dass man sich jetzt was in den Mund tut, was man eigentlich ausspucken sollte und gar nicht im Mund haben will.
Und es könnte also sein, dass die Symptome gar nicht mehr von der Schiene, von der Allergie selber kamen, sondern von diesem Rezidiv, dass er sich jetzt bewusst was in den Mund tut, was ihm eigentlich schade, was er eigentlich gar nicht im Mundraum haben möchte. Das heißt, hier konnten wir jetzt nicht klar unterscheiden, ist das jetzt ein Symptom aufgrund von Schiene oder ist das ein Symptom aufgrund von Rezidiv, weil er immer noch diese alte Alarmierung gespürt hat. Ja, egal wie, auf jeden Fall war es auf jeden Fall schon mal ein Teilerfolg, weil die Symptome waren ja wesentlich schwächer. Und das hat ihn natürlich dann auch motiviert zu sagen, dann werde ich mir natürlich jetzt auch die Erdnuss schnappen. Und da war es dann so, dass es überhaupt keine Symptome gab. Und das hat ihn also dann völlig motiviert zu sagen, es kann doch nicht sein, seit 30 Jahren esse ich hier Nüsse und habe immer Symptome und auf einmal ist es weg. Ja, dann werde ich mir die Walnuss jetzt hier auch verknüpfen. Ja, und ich kann mich da immer so schön reindenken. Das ist herrlich halt. Ne? Und das hat er getan. Und tatsächlich war das dann so, dass die Symptome auch teilweise nur noch vorhanden waren. Und wenn sie vorhanden waren, dann waren sie deutlich weniger. Speichelfluss war, glaube ich, noch vorhanden auf der rechten Seite. Und dann hat er halt immer mehr Experimente mit kleinen Nuancen, mit kleinen Änderungen gemacht. Und dann waren, glaube ich, im Endeffekt praktisch keine Symptome mehr da, außer der Speichelfluss. Und der ist am Ende dann auch ganz weg gewesen. Genau, da können wir vielleicht noch dazu sagen, dass wir da auch immer dieses Experiment dahingehend angepasst haben, dass man natürlich sich die Konfliktinhalte, die jetzt nicht mehr auftreten können, bewusst macht. Wenn also nur noch der Speichel von der rechten Speicheldrüse, von einer der Speicheldrüsen vermehrt ist, heißt das ja, dass nur noch dieses Sonderprogramm aktiviert wird. Das heißt, man kann sich bewusst machen, dass der Konfliktinhalt von diesem Sonderprogramm jetzt gerade nicht mehr da ist, dass diese Gefahr jetzt gerade nicht mehr da ist, was wir auch gemacht haben und woraufhin sich das Ganze dann vollständig aufgelöst hat. Ja, also auf jeden Fall ist es großartig. Herzlichen Glückwunsch zum Auflösen der Allergie. Und das Ganze mit einer Blindlösung. Das ist ein schönes Beispiel hier, wie das funktioniert mit Blindlösungen. Und das Gute ist auch hier, dass so kleine Misserfolge oder auch Teilerfolge wirklich gezeigt haben, dass sie die Motivation bringen, weiterzumachen und einfach dran zu bleiben. Und dass im Endeffekt das Ganze sich halt auch auszahlt. Ja. Und er kann mit großer Freude wieder Nüsse essen. Er ist glücklich, wir sind glücklich. Ich würde sagen, das ist einfach bestens gelaufen. Jo. Im Übrigen hat er uns auch noch ein Video nachgereicht. Schaut einfach mal selber rein. Und habe dann begonnen, Experimente zu machen. Und das erste Experiment mit Walnuss hat Symptome hervorgerufen. Und dann hatte ich auch noch Rücksprache gehalten mit Ingmar, der mir hilfreiche Hinweise gegeben hat und auch noch Tipps, wie ich das Experiment modifizieren kann und dann neu durchführen kann. Und beim zweiten Mal hatte ich schon kaum noch Symptome und dann war es quasi gelöst. Und bei Erdnüssen ging es sofort, hatte ich sofort gar keine Symptome. Und das war natürlich revolutionär für mich, denn nach mindestens 30 Jahren, also 30 Jahre liegt da geschätzt die früheste Erinnerung zurück an allergische Reaktionen. Mindestens 30 Jahre war für mich klar, ich kann keine Nüsse essen. Ich hatte eben immer dann, falls ich gemerkt habe, dass noch nicht mal abhängig davon, ob ich gemerkt habe oder nicht, sondern falls ich irgendwie Nüsse unwissend gegessen hatte, auch nur Spuren davon, hat mein Körper das identifiziert und hat dementsprechend hier im Rachenbereich Schwellungen verursacht und Schluckbeschwerden, Kratzen oder so eine Art Jucken im Hals. Teilweise sind auch andere Bereiche der Mundschleimhaut angeschwollen. So, damit sind wir am Ende und das war die Zusammenfassung der nächsten erfolgreichen Teilnehmer unseres Allergiekurses. Großes Lob, wie immer an dieser Stelle und vielen Dank, dass ihr mitgemacht habt und natürlich auch herzlichen Glückwunsch noch einmal an alle die ihre Allergie aufgelöst haben. Das ist ja der Sinn der ganzen Aktion hier gewesen. Und auch nochmal vielen Dank für eure Experimentbereitschaft und dass ihr eigenverantwortlich teilgenommen habt. Ja, was können die Zuschauer jetzt hier machen? Was könnt ihr tun? Ihr könnt zum Beispiel diesen Kanal abonnieren. Ihr könnt uns auf Facebook besuchen, dort liken und uns dort folgen. Ihr könnt aber auch krankheitistanders.de besuchen.
und zum Beispiel den Newsletter dort abonnieren oder ganz generell einfach regelmäßig vorbeigucken. Das ist immer eine gute Idee, weil da gibt es ständig irgendwelche neuen Sachen und Erfahrungsberichte. Und alle Links findet ihr, wie es heutzutage üblich ist, wie es immer ist, unter dem Video. Und ja, da würde ich sagen, danke fürs Zuschauen und vor allen Dingen vielen Dank für das Interesse von dir an diesem sehr spannenden Thema.